말씀을 들으면요 변화가 됩니다. Wenn man sich das Wort anhört, verändert man sich. 믿음은 들으면서 난다라고 Denn 했잖아요. der Glaube kommt vom Hören. 예, 하나님의 말씀을 들으면 사람의 마음이 바뀌게 돼 있습니다. Wenn man das Wort Gottes hört, ändert sich der Mensch. 그리고 이 느부갓네살이 바뀌었는데 Und der Nebukadnezar hat sich ebenfalls geändert. 다니엘서 2장 Daniel Kapitel 2, 46절 47절입니다. 46 und 47. Da fiel der König Nebukadnezar auf sein Angesicht und verneigte sich tief vor Daniel und befahl, ihm Speiseopfer und Räucherwerk darzubringen. Der König ergriff dann das Wort und sprach zu Daniel: Wahrhaftig, euer Gott ist der Gott der Götter und der Herr der Könige und ein Offenbarer der Geheimnisse, dass du dieses Geheimnis offenbaren konntest. 예, 이 느부갓네살은요, 자기가 꾼 꿈에 대해서 다른 사람한테 꼭 그것 좀 해석해봐라, 보여주라라고 이제 했는데. Der Nebukadnezar hat ja anderen Menschen befohlen oder gezwungen, ja, erzähl doch mal von meinem Traum und deute diesen Traum auch gleichzeitig. 자기가 해야 될 일을요 남에게 책임 전가하는 사람들도 있습니다. Also er hat seine Verantwortung an andere Menschen geschoben. 꼭 가정에서 어떤 문제가 생기잖아요. Wenn man auch in einer Familie ein Problem hat, 그러면 꼭 직장 가서요 막 저 밑에 있는 일하는 사람들한테 막 트집을 잡는 사람들이 있어요, 막. dann gibt es immer Menschen, die dieses Problem mit zur Arbeit nehmen und zu den sozusagen Untertanen oder zu den Arbeitsnehmern dieses Problem weitergeben und sie anschimpfen und mahnen. 집에서 자녀들하고 좀 문제가 생기잖아요. Zum Beispiel, man hat Probleme mit den Kindern zu Hause gehabt. 그러면 학교에서 직장에서 문제가 더 커집니다, 이제. Und dieses Problem erweitert sich auf der Arbeit und in der Schule. 가정의 문제는 가정에서 해결해야 되는데 Das Problem der Familie muss man innerhalb der Familie lösen. 자기의 화를 다른 사람한테 막 이야기하는 거예요, 막. Aber meine Wut gebe ich an andere Menschen weiter. 예, 자기 스스로 정말 해결해야 될 문제는 자기가 해야 됩니다. Wenn das mein Problem ist, dann muss ich das selber lösen. 근데 이런 이 느부갓네살이요 하나님의 말씀을 듣고 바뀐 거예요. Aber dieser Nebukadnezar hat das Wort Gottes gehört und wurde geändert. 그렇습니다. 하나님의 말씀은요 어떤 사람이든지 간에 바꿀 수 있습니다. Richtig, Gottes Wort ist in der Lage, jeden Menschen zu ändern. 그래서 선을 행하되 낙심하지 말아라라고 했잖아요. Deswegen steht es ja geschrieben, wir sollen Gutes tun, aber nicht dabei ermatten. 피곤하지 아니하면 포기하지 않으면 때가 되면 구원 받는다라고 했습니다. Wenn wir nicht ermatten, wenn wir nicht müde werden, dann werden wir auch ernten. 예, 그래서 우리도요 정말 포기하지 말아야 되겠습니다. Und deshalb dürfen wir niemals aufgeben. 예, 지금 현재는 불가능한 것처럼 보이지만 Denn in jetziger Gegenwart sieht das so unmöglich aus. 때가 되면 하나님이 보여주십니다. Aber zu seiner Zeit wird Gott die Antwort zeigen. 예, 그 기쁨을 위해서 조금만 참았으면 좋겠습니다. Und ich hoffe, wir halten durch für diese Freude. 예, 그리고 다니엘서 2장을 다시 Wir 보겠습니다. gehen zurück zu Daniel Kapitel 2. 다니엘서 2장 Daniel 2, 7절입니다. Vers 7. Da antworteten sie zum zweiten Mal und sprachen: Der König möge seinen Knechten den Traum erzählen, so wollen wir die Deutung verkünden. 예, 느부갓네살은 자기의 꿈을요 박사들에게, 점쟁이들에게, 마술하는 사람들에게 좀 해석해 봐라라고 했습니다. Der Nebukadnezar hat zu den Weissagern, zu den Zauberern und zu den Chaldäern gesagt: Deute mal meinen Traum. 예, 이 사람들은요, 박사들은요, 많은 것을 알고 있는 사람이잖아요. Und das waren Menschen gewesen, die sehr viel Wissen hatten. 예, 그래서요, 합리적으로 정말 이론적으로 막 생각해 본 거예요. Und deswegen haben sie versucht, sehr logisch zu denken. 연구를 해본 거예요. Und sie haben auch geforscht. 예, 근데 그것은요, 도저히 사람으로서 할 수 있는 일이 아니다라는 걸 알았습니다. Aber sie haben erkannt, das war nicht in der, das konnte kein Mensch machen. 11절에 보면 Vers 11. Denn die Sache, die der König verlangt, ist schwer. Es gibt auch niemand, der es dem König mitteilen könnte, ausgenommen die Götter, deren Wohnung nicht bei den Menschen ist. 예, 그렇습니다. 그것은 그 꿈에 대해서는 사람이 알 수 있는 것이 아닙니다. Richtig. Also ein Mensch kann von deinem Traum nicht wissen. 그건 신만이 알 수 있는 일입니다. Das ist etwas, was die Götter tun können. 그렇습니다. 이 갈대아 술사들, 이 박사들은요, 신에 대한 많은 지식이 있었습니다. Ja, die Wahrsager, die Zauberer und die Chaldäer hatten sehr, sehr viel Wissen über die Götter. 예, 알지만 찾지 않았어요. Aber obwohl sie wussten,
dass es Gott gibt, haben sie nicht nach ihm gesucht. 예, 세상에 정말 많은 지식 있는 사람들이 있습니다. Auch auf dieser Welt gibt es viele Menschen, die sehr gebildet sind. 예, 근데 하나님을 모르는 사람들. Aber es gibt Menschen, die Gott nicht kennen. 유대인은 표적을 구하고 헬라인은 지식을 찾는다라고 했잖아요. Die Juden verlangten nach dem Zeichen und die Griechen suchten nach der Weisheit. 헬라인들은요, 지식을 찾아요. 합리적으로 이게 맞는지 틀린지를 확인해 보는 거예요. Denn die Griechen wollten immer alles so forschen, ob es wirklich logisch ist oder nicht. 예, 사도 바울이 복음을 전하러 갈 때 아덴에 갔습니다. Als Apostel Paulus auf seiner Mission war, ging er auch nach Athen. 예, 그 아덴 사람들은요, 계속해서 새로운 지식에 관해서 막 알고자 했어요. Und Menschen aus Athen wollten immer wieder über das neueste Wissen erfahren. 예, 그리고 정말 새로운 지식이 있지 않는가, 새로운 학문이 있지 않는가. Und sie wollten immer wissen, gibt es nicht ein Update für das neueste Wissen oder gibt es nicht ein neues Fach? 예, 그리고 사람의 생각으로 맞는 것만 믿었어요. Und sie wollten nur an das glauben, was in Menschenaugen richtig war. 근데 성경에 보면요, 많은 이적들이 있습니다. Aber in dieser Bibel gibt es ja sehr viele Wunder. 예, 독일에도 예, 그 슐라이어 마커라는 사람이 있었잖아요. In 슐라이어 마커. Deutschland gab es ja auch Schreiermacher. 예, 그 자유주의 신학자입니다. Und er war ein Theologe, ein freier Theologe. 예, 근데 자기 생각으로 맞으면 예, 이성적으로 맞으면 믿는 거예요. Und er hat nur an das geglaubt, was nach seinem Verstand richtig war. 그러니 성경 가운데요, 이성적으로 맞지 않는 것들이 너무너무 많아요. Und für ihn gab es zu viele Sachen in der Bibel, das nicht logisch genug 예, war. 많은 이적들이 있잖아요. Denn es gibt ja sehr viele Wunder in der Bibel. 예, 어떻게 그 예, 성령을 통해서 아이가 잉태될 수 있겠어요? Zum Beispiel, wie kann ein Kind durch den Geist geboren werden? 예, 예수님께서 어떻게 그 사람이 어떻게 다시 죽었다가 다시 살아날 수 있겠어요? Oder wie konnte der Jesus einmal sterben und wieder auferstehen? 예, 불가능한 일들이 정말 성경에 많이 기록되어 있습니다. Ja, in der Bibel stehen sehr viele Sachen geschrieben, die eigentlich unmöglich sind. 사람으로는 할 수 없는 거지만 Und das ist nicht in der Macht der Menschen, 예, 신과 하나님은 분명히 차이가 있습니다. aber zwischen den Menschen und Gott gibt es ja auch einen Unterschied. 하나님이시기 때문에 할 수 있어요. Er kann das, weil er ein Gott ist. 근데 사람의 생각으로 이해가 안 돼요. Aber durch menschliche Gedanken können wir das nicht verstehen. 그러니까 안 믿어요. Deswegen glaubt man auch einfach nicht. 예, 정말 그들에게도 복음을 전해야 됩니다. Ja, aber auch zu diesen Menschen müssen wir das Evangelium verkünden. 예, 그들이 정말 듣지 못하기 때문에 알지 못하는 거예요. Denn sie wissen nicht, weil sie niemals davon gehört haben. 예, 눈이 가려져 있는 거예요. Ihre Augen sind bedeckt. 예, 이사야서 Jesaja 44장입니다. Jesaja 44, 18절입니다. Kapitel 44, Vers 18. Sie erkennen und verstehen es nicht, denn er hat ihre Augen verklebt, dass sie nicht sehen, und ihre Herzen, dass sie nicht verstehen. 예, 알지도 못하고 깨닫지도 못하는 사람들이 있습니다. Es gibt Menschen, die nicht verstehen. 예, 그리고 눈이 가려진 사람들이 있습니다. Und ihre Augen sind verklebt. 하나님을 못 봐요. Denn deswegen können sie Gott auch nicht sehen. 성경의 그 사실들을 못 봐요. Sie können die Wahrheit der Bibel nicht verstehen. 예, 우리가 조금만 생각해봐도 하나님이 계시다는 걸 알 수가 있는데, Wenn wir nur ein bisschen darüber nachdenken, 예, 로마서 sind wir 1장, uns sehr sicher, dass es einen Gott gibt. 예, 로마서 1장에 기록된 것처럼요. Wie es in Römer Kapitel 1 geschrieben steht. 예, 하나님의 능력과 신성이 그 만드신 만물에 분명히 보여 알게 된다라고 했잖아요. Gottes Macht und Göttlichkeit kann man auch sowohl in der Natur, auch auf der ganzen Welt sehen. 하나님을 알만한 것이 우리 마음속을 하나님이 주셨습니다. Denn Gott hat in unserem Herzen etwas gegeben, dass wir Gott erkennen könnten. 예, 조금만 생각해봐도요, 이 창조주가 있다라는 거 알 수 Wenn man 있습니다. auch ein bisschen nachdenkt, weiß man, dass es einen Schöpfer geben muss. 예, 근데 자기 생각으로 이해가 안 되니까 안 믿어요. Aber weil es nach meinem Verstand nicht logisch ist, glaube ich nicht. 예, 그 이론을 파는 것이 바로 성경이다라고 했잖아요. Und die Bibel zerstört ja aber diese Logik. 그래서 우리가 말씀을 전해줘야 됩니다. Und deswegen müssen wir auch das Wort weitergeben. 예, 들으면 바뀝니다. Wenn die Menschen hören, ändern sie sich. 하나님은 말씀하십니다. Gott spricht. 듣지 못하기 때문에 깨닫지 못한다. Sie erkennen nicht, weil sie nicht gehört haben. 예, 그 말은요, 깨닫도록 하기 위해서는 알려줘야 됩니다. Das bedeutet, um Menschen
erkennen zu lassen, müssen wir erzählen. 예, 그런 세상에 어떤 지식이 있는 사람에게도 우리가 말씀을 통해서 깨닫게 줄 수가 있습니다. Auch wenn jemand noch so gebildet ist auf dieser Welt, müssen wir es trotzdem sagen, damit die Person es versteht. 예, 세상의 방법으로 그 문제를 해결하려고 하는 사람도 있는데 Denn es gibt Menschen, die ihre Probleme mit ihrer eigenen Kraft lösen möchten. 예, 그 세상의 방법으로 하나님을 찾을 수도 없고 Aber mit der weltlichen Methode kann man weder Gott finden 예, 하나님이 주신 그 일들을요 어려운 점들을 해결할 수가 없습니다. und die Schwierigkeiten kann man auch nicht lösen. 예, 성경을 통해서 그 문제를 해결해야 됩니다. Man muss die Probleme durch die Bibel lösen. 그래서 우리가 듣든지 아니 듣든지 말씀을 전하라라고 하셨잖아요. Deswegen, egal ob sie hören oder nicht, wir müssen ja trotzdem das Wort verkünden. 예, 드려야 됩니다. 드려야 돼. Denn die Menschen müssen das Wort hören. 그러니까 가야 됩니다. Deswegen müssen wir auch gehen. 우리가 말을 해야 됩니다. Denn wir müssen hingehen und sagen. 예, 그리고 나중에요 분명히 그것을 생각하게끔 돼 있습니다. Denn das Wort, die Menschen werden irgendwann an diesem Wort denken.